So, dein Lieblingscocktail geht aufs Haus. Prost. Okay. Prost. Ich möchte dich aber nicht von der Arbeit abhalten. Du, wenn ich deinetwegen pleite mache, dann werde ich es einfach dir höchstpersönlich ankreiden. Oh, in dem Fall gehe ich lieber sofort. Wieso? Ich dachte erst, du verdienst so gut. Außerdem kannst du es ja in Naturalien abzahlen. Sag mal, warum kommst du nach der Arbeit nicht einfach zu mir nach Hause? Dann zeige ich dir, was guter Jazz ist. Okay, ist es deins? Ja, klar. Gut, dann. So. Jetzt hast du noch eine kleine Erinnerungsstütze. Hallo zusammen. Hey, Onkelchen, ich bin gleich wieder da. Hallo Frank. Alles klar? Olli hat gerade erst eine Scheidung hinter sich. Was willst du mir damit sagen? Vielleicht ist er nicht der Typ für unverbindliche Geschichten. Du wirst mir aber schon zustimmen, dass Olli erwachsen ist und vielleicht selber entscheiden kann, auf was er sich einlässt? Ist irgendwas passiert? Nein, nichts. Mein Bruder versucht nur gerade, mir zu erklären, dass ich nicht gut genug bin für dich. Ja, ganz so dramatisch war es nicht. Ich habe nur versucht zu vermeiden, dass Menschen unnötig verletzt werden. Ich gehe jetzt lieber, bevor ich wirklich jemanden verletze. Aber Komm einfach nach der Arbeit zu mir, okay? Du bist Charlies Neffe und damit irgendwie auch mein Neffe, oder? Meine Erfahrung mit Jo ist einfach, dass er manchmal ziemlich rücksichtslos sein kann. er hat mit deiner Frau geschlafen. Ich kann gut verstehen, dass du da immer noch sauer bist. Aber das mit Jo und mir, das ist wirklich was anderes. Kann sein. Ich weiß nur, dass ich den Kerl jahrelang nicht gesehen habe und plötzlich taucht er hier auf. Und das Erste, was passiert, ist, dass er Bella das Herz bricht. Weil ich kurz danach was mit ihm angefangen habe. Es war ein blöder Zufall. Ich habe den Eindruck, solche Zufälle häufen sich, wenn Jo Helmke in der Nähe ist. Aber Jo hat Bella und mir nie was versprochen. Du, man kann Menschen auf falsche Hoffnungen machen, ohne dass man ihnen irgendwas Konkretes verspricht. Das stimmt. Aber wir beide, wir haben uns geeinigt, dass das bei uns nur eine Affäre ist. Reicht dir das denn? Ich weiß es nicht. Ich werde es aber gerne versuchen, weil ich ihn wirklich mag. Das freut mich für dich. Aber du scheinst nicht dran zu glauben, dass er wirklich eine Beziehung führen kann. So gut kenne ich ihn eigentlich gar nicht. Ich meine, wir sind Brüder, aber wir haben kaum Zeit miteinander verbracht. Aber ich weiß, dass er ein Problem mit Vertrauen hat und mit Nähe. Weißt du was? Du solltest wirklich deine eigenen Erfahrungen mit ihm machen. Pass einfach ein bisschen auf dich auf, okay? Das werde ich. 2 Dates an einem Tag. Klingt nicht so, als ob er dich nur ins Bett kriegen will. Sag mal, weißt du, wo der Wein mit dieser roten Kappe ist? Haben die nicht alle rote Kappen? Nein, dieser super gute Bordeaux, von dem ich mal eine Kiste gekauft habe. Der ist vielleicht schon weg. Jetzt alle 6 Flaschen, die ganze Kiste. Hättest du den Namen draufschreiben müssen. Ich habe meinen Namen drauf geschrieben. Ups. Naja, muss ja nicht abfüllen, um ins Bett zu kriegen. Ich will ihn auch nicht abfüllen. Ich möchte nur einen schönen Abend mit ihm verbringen. Mit meinem super teuren Bordeaux. Was? Du bist verknallt. Ich finde das gut.
fand den Wein so gut, habe ich mir extra eine Flasche gebunkert für den Notfall, wenn du weißt, was ich meine. Danke. Ja, wenigstens gebe ich es offen zu. Der Geruch kommt daher. Ich habe die Flasche bei meiner schmutzigen Wäsche gebunkert. Ja, aber ist doch Glas, da geht's nicht durch. Der Wein bleibt gut. Olli? Behalt den Wein. Wieso? Weil Jo mir gerade abgesagt hat per SMS. Was soll das denn? Keine Ahnung, er hat nur geschrieben, dass es vielleicht doch besser ist, wenn wir uns heute nicht noch mal sehen. Was für eine Feige, Ja, aber per SMS ist doch nicht schlimm. Naja, ich hatte da mal was mit einer Kleinen. Die hat ein paar Mal per SMS mit mir Schluss gemacht. Ja, und toll, was soll mir das jetzt sagen? Naja, ich habe einfach so getan, als ob ich die Nachrichten nicht bekommen habe. Hab weiter um sie gekämpft und das lief dann noch ein gutes halbes Jahr weiter. Und das soll jetzt meine Strategie sein. Naja, von Sascha lernen heißt Siegen lernen. Hey, hey, Bin ich zu früh? hast du meine SMS nicht bekommen? Nee, was für eine SMS? Ich hatte dir geschrieben, dass ich... Egal, Also, falls du dringend irgendwo hin musst. ins Krankenhaus. Ein Kollege hat kurzfristig abgesagt, daher die SMS. Die ich ja nicht gekriegt habe. Genau, aber jetzt, wo du schon mal hier bist... Du, ich will mich nicht aufdrängen, also falls du wirklich dringend weg musst. Nein, nein, ich kann noch mal auf der Station anrufen, ist kein Problem. Schön. Darf ich dann reinkommen? Ja, ja, natürlich, klar, komm rein. Oh, schön hast du's. Danke. Oh, ein Bordeaux. Der sieht ja edel aus. Der riecht aber komisch. Ja, der war bei uns im Keller, das ist ein bisschen muffig. Wow, das sind ja ganz schön viele CDs. Schön, dass es doch noch geklappt hat. Ja, schön. Wir können auch gerne etwas anderes hören. Wieso? Na, weil du in Wirklichkeit doch gar kein so großer Jazz-Fan bist, oder? Nicht wirklich. Aber das ist ganz schön, das gefällt mir. Das ist auch eine meiner Lieblings-CDs. Übrigens, ich habe deine SMS doch bekommen. Wirklich? Das ist jetzt alles, was du dazu sagst? Du denkst es bestimmt, dass Frank recht hatte mit seiner Warnung, oder? Hat er das denn? Nein, hat er nicht. Aber ich bin manchmal etwas scheu. Vielleicht auch ein wenig feige. Also ehrlich gesagt wirkst du nicht so scheu und feige. Naja, ich tue ja auch alles dafür, damit man es nicht merkt. Okay, das nächste Mal, wenn du mich nicht sehen willst, dann sagst du es mir einfach direkt, ohne SMS. Ich bin schon groß, ich halte was aus. Alles klar. Versprochen. Also, du wirst mir das jetzt bestimmt nicht glauben, aber mit mir kann man eigentlich jede Menge Spaß haben. Oh doch, das glaube ich dir durchaus. Ich weiß gar nicht, was gerade mit mir los ist. Naja,
Wenn dein Bruder mich vor dir warnen würde, dann wäre ich auch etwas vorsichtiger. Du hast recht, Frank ist schuld. Genau. Wir schieben alles auf ihn. Ja, und falls du mir dann vielleicht doch irgendwann verraten willst, was hinter deinem gazellenhaften, scheuen Wesen steckt, dann mach's einfach. Magst du auch noch ein bisschen Wein? Das ist nämlich sehr lecker. Das Lied kenne ich sogar, das habe ich früher häufiger gehört. Du meinst früher, als du noch jung warst? Früher mit meinem Mann. Melancholisch? Schon ein bisschen. Danke. Soll ich gleich was anderes auflegen? Nee, das ist schon okay. Aber so eine Trennung ist schon hart. Reißt er mir erstmal die ganze Welt unterm Füßen weg. Danach ist nicht wirklich leicht, sich auf jemand Neues einzulassen. Vielleicht ist das ja eine Erfahrung, die man machen muss. Damit man das alles wieder zu schätzen weiß. Wie schön es ist, jemanden an seiner Seite zu haben. Kann sein, kann aber auch nicht sein. Aber sag mal, hattest du nicht gesagt, dass du eher der Typ bist, mit dem man Spaß haben kann? Ja, das habe ich gesagt. Gut. Schon wieder da? Was guckst du da? Eben so eine Quizshow, keine Ahnung. Gibt ja schon Tausende davon. Aber egal. Erzähl. Es war toll und lehrreich. Hast du von ihm irgendwelche Tricks gelernt, die du noch nicht kanntest? Nein, aber ich glaube, ich habe heute das über Jo verstanden. Heißt, Naja, warum er so... unzuverlässig ist? Nein. So unverbindlich? Nein, lass mich doch bitte mal ausreden. Tut mir leid, ich bin noch in diesem Quiz-Modus. Ich glaube, Jo hat eine gescheiterte Beziehung hinter sich. Jetzt braucht er einfach noch ein bisschen Zeit. Und das hat er dir gesagt. Nein, aber spricht alles dafür. Ich glaube, er hat so eine gewisse Angst vor Nähe. Und du bist dir sicher, dass er auf der Suche nach einer neuen Beziehung ist? Ich hoffe es zumindest. Ich muss ihm einfach noch ein bisschen Zeit lassen. Außerdem, Was? Bett ist es wirklich schön. Das ist doch eine gute Grundvoraussetzung. Ja, das finde ich auch. Na, jetzt mach dir mal nicht zu viel Druck und reiß dich ein bisschen zusammen. Das kriegst du sicher hin. Du kennst mich doch natürlich. High five.